Howdy un schiines Wiedersatz zu Minecraft. Mir machen da weiter, wo mer aufgehört haben. Jetzt legen mer uns erstmal hin. Un dann holen mer uns mal en Villager von unten für die Dings. Das muss ich schnell schauen, wo da der Tank geht. Dann können mer's uns einfach aussuchen. Immer da. Der Block. Der Block muss jetzt sein. Tatsache. Lol. Einfach auszunehmen. Wie so ein Greifzangenautomat. Oh, es ist gut einfach. Ja, ich weiß schon. Gönnt euch. Schafft es jetzt vielleicht mal. Ey, da kann es wieder unten nicht aufnehmen. Verstehe ich oft nicht. Muss ja da mal schon lang ein kleines Kind rumlaufen. Oder ein kleiner Dorfbewohner. Was haben denn die immer gebrochene Herzen? Hat der eine etwa kein fucking Brot oder was? Nichts Interessantes hat der. Ach, jetzt auf einmal kannst du es aufnehmen, oder wie? Verstehe es nicht. Muss eigentlich alles funktionieren da. Verstehe das Problem da nicht. Geht denn nochmal aa nicht in dem? Nur teils, ne? Muss ich einfach, geht aus, oder? Und dann das unclaimen. Was nicht? Aha, jetzt ist er so gegangen. Interessant. Ich glaub, dass es an dem Claim gelegen hat wieder mal. Gut, dann geht das. Das haben wir schon mal geklärt. Wir können uns da unten Leute rausholen. Ohne Probleme jetzt. Kinder, die können da unten aufschwimmen, also das ist dann auch schon mal ganz gut. Tschüssi. Haben wir da wirklich keine Minecarts mehr unten? Nope. Waren das Eisenblöcke? Jo, das sind Eisenblöcke. Nicht so schlecht. Dann macht man das natürlich richtig entspannt. Jetzt überlege ich bloß, ich weiß nicht, ob die dann sogar, die nicht sogar dann sich um einen Block mal wieder auffahren. Das noch nie so ausprobiert, seit ich das so hab. Sollte ja, normalerweise tut man das nicht. Oh. Ups. Aber sehen wir gleich, ob er wieder auffahrt. Jetzt. oder widder unne. Natürlich so ziemlich optimal dann. Dann tun mer einfach mol die drei do eini. Ah ja. Die gleich widder owwe is. Is prinzipiell eigentlich wurscht. So, dann hole mer uns den dritten noch. Hole mer uns den dritten noch. Müssen mer natürlich dann aa frühzeitig den Villager Breeder widder ausschalten. Braucht natürlich niemals so viel Villager, oder? Warum sollt mer so viel brauchen, is die andere Frage. Die Frage is, kann ich die widder aus dem Minecart rausnehmen? Das hab ich noch gar net ausprobiert. Ja, viel Spaß do unten. Müssen mer nämlich jetzt testen. Ansonsten müssen mer das Minecart halt abbauen. Ah, ich kann's einfach do rausnehmen. Natürlich, ganz gut is das. Haben wir dieses Problem schon mal nimmer. Dann haben wir schon mal einen Eisenfarm an sich schon mal von den Leit her. Es fehlt bloß noch Zombie. So. Kurz am Ankratzen. Dann schalten mer do mal aus. Sie können sich in der nächsten noch do hielegen. Und do müssen eigentlich Schienen hin. Dass mer dann do en Zombie hiekriegt. Ich weiß net, eventuell, dass mer den irgendwie do unten spawnen lässt, aber ich glaub, weil ich do geclaimt hab, geht das net. Is jetzt widder die Frage, ne? Ob das jetzt an dem liegt oder. Oh, wow. Aber ich muss sagen, das is, weil's net geladen war. Is das jetzt so? Das is interessant. Gut, dann die zwo Sachen außer do. Eam do außer. Und oben in den Keller. Und in die zweite eine. Boah, ich weiß net, ob's euch aa so geht. Momentan is es widder so warm. Sommer is zwar echt toll, aber fürs Zocken und Aufnehmen is es echt. Vor allem wenn's so, ich hab so en schon relativ alten Stuhl inzwischen und der is halt, der is zwar so Gaming-Stuhl so, aber wenn halt ein dichter Stuhl, die die ganze Zeit horzt von hinten und vom Sitz her, ey, da bist ja, ey, nee, das is ganz anders. Deswegen eigentlich Klima an oder so, aber ich hab leider keine. Also muss ich die Hitze des Todes da aushalten. Gut, Frage is, haben wir da irgendwo vielleicht irgendwo sogar en Zombie rumstehen? Wahrscheinlich net, außer unsern Doktor. Das is unser Doktor. Glaube net. Der funktioniert bloß, wenn wir auf Hardcore haben. schon öfter gefragt, ob ich einfach schneller bin als wie die. Wenn ich den da bremsen könnt. Hab ich das Problem ja einfach net. Richtig. Muss ma noch bloß Minecarts noch einsammeln. Gut. Dann gehn ma jetzt noch einmal nach unten. Und dann gehn ma schnell pennen. Und dann gehn ma nochmal raus und holen ma den. Dann haben ma das schon mal so weit fertig. Obwohl, wart mal. Ich muss ja bloß den Zombie aus dem Ding rausholen dann, gell? Dass der da net vom Zombie attackt wird. Man kann eventuell sogar schon en Zombie holen. Ja, en Igor hätt ma noch da. En Igor hätt ma da oben stehen. Der hat eigentlich keine Aufgabe mehr. Der hat eigentlich keine Aufgabe mehr. Das war fast einfacher, zwei Zombies einer zum locken. Beziehungsweise wenn ich find zwei Zombies, die wo in der Nähe sind, wo ich einer locken kann. Ja, ungern tät ich eigentlich gern mein Dorfbewohner da opfern. Also ich tät auch Obidrang Zombies, wenn's wirklich war, aber ich weiß jetzt nicht, ob das unbedingt sein muss. Okay. Aber wir haben auf alle Fälle alle Dorfbewohner schon mal da. Dann schauen wir jetzt, wie wir das mit Zombies machen. So, dann schalten wir da unten ebenfalls die aus. Da tun wir eine Schiene her. Eine Schiene. Ich bin mir noch unsicher, wie wir das jetzt machen sollen am besten. Ich weiß nicht, ob ich das aushalt, beziehungsweise ob ich den überhaupt nehmen kann. Creeper-Säge. Das ist auch ein Creeper. Das ist ein Zombie. Okay, ich kann ihn nicht nehmen, das ist schon mal ganz gut zum Wissen. Okay. Und Zombie. Oben. Kommen Sie, kommen Sie. Kommen Sie. Da, da. Immer noch gut. Aha. Gotcha. Dann halt so. So. Jesus Christ, Alter. Komm. Ebert, komm mal rum. Muss ich mal kurz so wegbringen, oder? Sind mir die jetzt irgendwie noch, oder was? Oder warum? Versteh das net. Zeigt mir so nur. Digga. Jesus, ey. Wen wollten wir überhaupt? Ah, der hat wieder gar kein Leben jetzt. Digga, er lauft durch das durch. Das gibt's einfach net. Hey. Das gibt's einfach net. Oh, geht doch. Unglaublich, ey. Das is echt das Schlimmste an dem ganzen Eisenfarm bauen. Oh ja. Hey, halber das Leben schon wieder weg. Ganz Zeit stirbst du halber. Aber das is auch nur, weil ich keine Rüstung hab, ne? Beziehungsweise keine gescheite. Bist du mir jetzt gerade verarschen, oder? Ich muss mich die ganze Zeit aufheilen. Der immer wieder da rumeiert, hey. So. Bro. Gut. Nummer 1 hört dann mal so weit. Passt, würd ich mal sagen. Mal die ganze Schienen abbauen. Bro, Alter, die kann ich doch echt gar net brauchen. Jetzt is er natürlich unten gespawnt, weil die natürlich net aus war. Das is bescheuert schon wieder. So dumm jetzt halt. Krieg ich den jetzt wieder weg? Wasser und jetzt, ne? Kee Zäune mehr dabei. Okay. Wo haben wir jetzt? Da haben wir das, okay. Haben wir ein paar Zäune hier. Zäune und dann braucht man einen Eimer Wasser. Beziehungsweise, wir brauchen eigentlich bloß einen Eimer Wasser und eine Lava. Ohne. Ja. Ohne irgendwie was anderes zum Bauen. Und einmal Lava haben wir da rum. Ja, okay, vielleicht nur Schädel oder so. Eigentlich haben die alle so, oder wir brauchen Schädel. Nur zwei Schädel. Braucht man aber drei. Das ist auch wieder so ein Klassiker einfach. Gut. Das würden den ja auch nicht sehen, bis wir's anschalten. Weil da muss nur mindestens in der Mitte da zwei Ebenen weg. Gut. Oder? Ja. So war das, ne? Dann haben wir Gott sei Dank doch die Dinger mitgenommen. Tut mir leid, aber du bist ja immer an der falschen Stelle gespawnt. So. So, dann können wir die da weg tun. Wir können die Fackeln wieder setzen, ne? Die wir da außen hergesetzt haben. Okay, die is soweit durch. Die is richtig noch seh. Naja, da is noch. Ja, das kann despawnen. Ich hab leider das falsche Ding hingesetzt. Kann man jetzt nicht ändern. Die zwei gleich noch her. Ich weiß gar nicht, ob das so geht. Also, naja. Ganzen Block hersetzen. ma sicher, das funktioniert. Genau, Minecart braucht ma noch von oben. Minecart brauchen mir von oben. Gut. Alles o. Ja, jetzt is halt Tag, ne? Mir haben eh schon wieder drüber, seh ich grad. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge von Minecraft. Also, habe die Ehre, schön, dass du da warst. Ciao, ciao.